Tick, du bist Rosi. Der Zweig steckt im Flügel fest. Wir müssen ihn entfernen. Oh, oh. So, das ist besser. Wir werden uns um ihn kümmern, bis er wieder fliegen kann. Machen wir ihm ein Bett, in dem er sich ausruhen kann. So, Vogel, jetzt hast du es bequem, bis es dir besser geht. Flügel gesund. Caillou, wonach suchst du denn? Der Vogel ist hungrig. Ich bringe ihm was zu essen. Du musst vorsichtiger sein, Caillou. Oder du verletzt dich noch selbst. Entschuldige. Oh, Caillou. Vögel essen Würmer, aber keine Gummiwürmer. Wir haben keine echten Würmer hier zu Hause, aber unser Vogel kann die hier haben, Samen. Bitte schön, Vogel. Vielleicht magst du Sonnenblumenkerne. Sieht aus, als geht es Vogel besser. Du hast dich wirklich sehr gut um ihn gekümmert, Caillou. Vogel besser! Vorsicht, Rosi! Der Vogel ist klein und wir müssen sanft sein. Das stimmt, Caillou. Wir müssen mit kleinen Tieren wie dem Vogel hier sehr vorsichtig sein, damit wir ihm nicht wehtun. Nun ist es an der Zeit, für Vögelchen wieder ins Nest zu gehen. Hey, das ist mein Kopf, kein Nest. Du wirst mir fehlen, ganz doll. Viel Glück, Vogel! Okay, Klasse, das Wochenende nähert sich. Wir müssen sehen, wer das Klassentier Gerald mit nach Hause nimmt.
Nun, wer will ihn mitnehmen? Caillou, warum nimmst du Gerald nicht mit? Dann kann ich ihn füttern, mit ihm spielen und er kann morgen in seinem Ball herumlaufen. Nun raus aus den Federn! Es gibt Frühstück! Komm schon! Mama sagt, du kannst in deinem Ball spielen! Hier. Komme, Mama. Wart hier, Gerald. Hey, Caillou. Leo, bist du hier, um Gerald zu sehen? Ich wollte ihn gerade nach draußen bringen. Klar. Damit er Bewegung bekommt, habe ich ihn in deinen Ball gesetzt. Oh, nein. Was ist los, Caillou? Wo ist Gerald? Er war hier und jetzt ist er weg. Mama, ich hab Gerald in seinen Ball gelassen und jetzt ist er verschwunden. Alles gut, Caillou, wir finden ihn. Tschüss, Mama. Tschüss, Caillou. Grüß bitte Gerald von mir. Guten Morgen, Gerald. Freust du dich darauf, heute mit zu mir zu kommen? Du wirst einen ganz tollen Platz neben meinem Bett haben. Da ist es schön und warm und wir können ganz viel spielen und... Gerald? Schläfst du etwa noch, mein Freund? Jetzt ist Schulzeit. Gerald, du musst jetzt rauskommen. Oh nein! Gerald ist weg! Gerald? Gerald! Gerald, komm raus! Guten Morgen, Klasse. Machen wir uns alle bereit für den... Oh, Caillou, was stellst du denn da drüben an? Gerald ist weg. Warum setzt du dich nicht, Caillou? Dann erklär ich's. Also, Klasse, wie ihr bereits selbst schon gesehen habt, ist Gerald nicht mehr hier. Wo ist er? Gerald war ein sehr glücklicher Hamster, aber er war auch schon ziemlich alt und ist leider letzte Nacht auf einmal im Schlaf gestorben. Ja, er hatte ein langes Leben und mochte euch alle wirklich sehr. Nun, ich wollte ihn heute mitnehmen.
Macht nichts, Caillou. Du nimmst ihn mit, wenn er zurück ist. Nun, Leo, tut mir leid, doch Geralt kommt nicht mehr zurück. Jemand, der stirbt, kommt nicht wieder. Das heißt, wir werden Geralt nicht wiedersehen. Das mit Geralt tut mir leid, Caillou. Er hatte ein tolles Leben. Ich weiß, aber ich werde ihn vermissen. Kein Hunger, Caillou? Magst du denn vielleicht Eiscreme? Eiscreme! Nein, danke. Kann ich bitte aufstehen? Na klar. Darf ich reinkommen? Das mit Geralt tut mir leid, Caillou. Ich weiß, er war dein Freund. Aber weißt du, was ich noch weiß? Du warst auch sein Freund. Du hast ihn sehr glücklich gemacht. Und keiner von euch beiden wird das je vergessen. Aber ich werde ihn nie wiedersehen können, oder? Ich weiß. Aber du wirst dich immer an ihn erinnern. Und solche schönen Erinnerungen bleiben ewig bei dir. Ich glaube, Gilbert möchte gerne mit dir spielen. Danke, Gilbert. Heute, Klasse, könnt ihr alles malen, was ihr wollt. Aber es muss etwas sein, das euch wirklich glücklich macht. Ich möchte gerne Geralt malen, weil er war mein Freund. Er ist nicht mehr da und leider kann ich ihn nicht mehr sehen. Das hier ist meine Lieblingserinnerung. Mein Papa sagt, Erinnerungen halten ewig. Jetzt kann ich mir immer das Bild ansehen, mich an Geralt erinnern und bin glücklich. Leb wohl, Geralt.